Salut. Ja, und ich denke, damit sind wir jetzt auch Moment. Online. Hoi, hoi, hoi. Halli, halli, hallo. Und ja, voll, aber wart bitte einen kleinen Moment. Und damit würde ich nämlich auch sagen, herzlich willkommen da bei Genshin Kompakt oder so. Und ja, ich habe da jetzt gestern haben wir da ein bisschen etwas probiert, hat nicht so wirklich geklappt. Das ist alles gewesen, was ich auch wollte sagen. So, jetzt, hoi du. Gruseli. Ah, etwas probiert. Etwas, was ich noch nicht weiss. Doch, da, der Abgrund da habe ich probiert. Und ich hätte es müssen bis Ebene 3, Raum 3 schaffen und das hat nicht geklappt. Ich bin bei Raum 1 geblieben. Ich bin noch nicht weiter. Und wir sind auf einem Zuschauer, herzlich willkommisiert. So. Ja, ich schaue da mal rein, ob es der Kollege. Nein, sonst komme ich da wieder Ladebildschirm und so, das kackt mich an. Gut, also. Egal, Ladebildschirm muss ich zwar sowieso, ich muss da jetzt nachher mich wieder wegteleportieren von der Insel da. Ja, so. Nee, ich bin gerade da, die Walins Ruinen. Und ja, ich habe gefunden, ich muss mal ringsum ein bisschen aufräumen. Das habe ich ja auch noch nicht gemacht. Okay. Ja. Doch. Aber ich weiß, dass ich das mit dem Dwalin nicht wirklich fertig bringen werde. Also was dann? Der Kampf gegen ihn, oder? Ja. Ah, das ist im Fall wirklich nicht so schwer. Also ich habe keine Ahnung, aber es ist nicht einmal das Problem, sondern eher das Problem vom Bereichen. Ich habe nicht so ein gutes Bereichen. Und je länger das Also, es natürlich geht, umso schlimmer ist es natürlich. Und dann kommen da noch die weiten Geschosse auf dich zu und ja. Und wenn du denen nicht so gut kannst ausweichen kannst, hast du natürlich auch Pech gehabt. Gell? Und das ist so ein bisschen das, was ich noch nicht ganz herausgefunden habe, wie ich es am besten mache. Okay. Aber es gibt ja noch andere Herausforderungen. Langweilig wird es einem nicht. Aber da wie Steuern und so, das weisst. Ja. Autsch. Jetzt bin ich wieder ins Kraftfeld reingekommen. Ich bin ja schlau. Ich habe gerade nicht gemerkt, dass da eins ist. Ja, doch, das mit der Steuerung ist schon kein Problem. Aber ich habe das Gefühl, ich bin einfach zu wenig schnell. Sagen wir es mal so. Okay. Und da die Dinge, wenn sie aufploppen, da machst du die auch kaputt und fliegst dann durch. Welche Dinger? Ja, während du dort ihm am Nachfliegen bist, dann macht er doch es attackiert und dann kommt doch auch so wie eine kleine Kugel, die du kannst zerschiessen. Die hat so einen Lebensbalken oben drüber. Ja. Voll, wenn die zerschießt, dann kommt doch so eine grosse Blase. Dort musst du Cold beer durchfliegen und after dann a wirst du hard day's schneller. work. Nothing Ja, like das it. habe ich auch schon gemerkt. Das ist Voll. nicht das Problem. Ich sage ja, das ist nicht mein Problem. Absolut nicht, Sondern. aber eben, das ist dann so If you ever want to Steuerung trade tactics, und I'm ich always und ready. Steuerung, wir sind nicht so Freunde. Nicht wirklich. Okay. Also, wie steuerst denn du dort? Und wie meinst du jetzt, wie ich dort steuere? Ja, ich meine das wortwörtlich. Was machst du dort mit den Sticks? Ich müsste jetzt noch mal rein, zum dir genau können sagen, wie, was, wo, wenn. Das ist gerade so. Aber probierst du dort zum schneller Au, au, Fliegen au. den linken Stick führen tun, wie zum Laufen? Ich weiß gar nicht, habe ich da drauf nicht die Steuerung auf dem linken? Sollte ich doch die Steuerung haben, habe ich gemeint. Ja, also dort ist halt so eben Bewegung und Au, so au. ist links. Aber dort musst du dann halt schauen, dass du nicht den linken Stick füre drückst, weil sonst drückt es dich einfach nur nach oben. Das ist dort so, weißt du, dass der linke Stick nur fürs Ufe, runter und links und rechts gehen ist und nicht irgendwie zum Führen oder so. Also du hast dort immer genau das gleiche Tempo drauf, egal was du machst. Ausser wenn du halt durch die Blattern fliegst dann und so. Okay. Ja, ich tue es sicher nochmal probieren, auf jeden Voll. Fall. Also mit dem linken Stick wirklich nur probieren, so ausweichen und zu den Blasen steuern. Mehr musst du dort nicht machen. Ja. Ja, und den natürlich brechen, weil sonst Ja, alles andere aber funktioniert da kannst du ja nicht, gell? eigentlich so die ganze Zeit Dauerfeuer machen. Ja, schon. Ich habe es jetzt gerade wieder mit dem Ruinenwächter zu tun und der zwar in den Ruinen innen und ich finde den nicht nice, der geht mir recht auf den Sack gerade. Okay. Ja, ich habe so wenig Ausweichmöglichkeiten. Und da merke ich auch, dass ich am Bereich nicht wirklich habe. Sprich, das Auge anvisieren, bis ich das amix habe, dauert das auch lang amix. Machst du Auge? Ah ja, das ist, nein, ehrlich, ich sag das. Wenn ich das mal richtig draussen hätte, aber eben, ich bin zu nervös. Ich sage mir, sobald ich das Gefühl habe, dass es um Zeit geht, ja, funktioniert es für mich wirklich nicht so, wie es sollte. Aber Übung macht den Meister, oder? Ja, das ist so. Und merkt dir, es geht nur dann um die Zeit, wenn es dir auch eine Zeit anzeigt. Sonst hast du alle Zeit Au! der Welt. Ja, wir können es fast meinen. Ad Astra Abyssosque. Welcome. Ich finde den jetzt gar nicht so cool hier. Du willst du aufhören? Genau, mal schauen, was es da dann so als nächste Belohnungen gibt. Okay. Ah, das Splitterding da ist, glaube ich, das, was ich brauche, um mich Die dann Samoren verwünscht können mich wirklich regelmäßig. weiterbringen. Aber das ist erst bei Nein, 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 Abenteuerstufe nein. 25. Arschlecken, Alter. Geht noch ewig. Ich bin schon fast tot. Dieser nix gut, dieser nix gut. Warum du fast tot? Warum tust du das? Oh, ich habe kommentiert, der Kommentar von kommentieren, der Kommentier. Die kommentierenden Kommentare kommentieren. Boom. So. YouTube öffnen. Video öffnen. Machen, Fresse halten. Und mein Zauberbrudi, was geht, was geht? Willkommen. So, und dann, ich muss ich machen, nein, was habe ich wollen? Genau, ich kann einfach wollen ein bisschen da runtergehen und noch so ein bisschen ein paar von diesen Dinger da einsammeln, da all die Teleport-Ort. Und das machen wir doch gerade mal von da aus. Ja, komm, wir machen gemütlich da ein bisschen rumlaufen. Teleportation. So, kommentiertes. Servus. Skill, Brede. Muss ich noch am Smoker schreiben nachher, so dass wir da Party offen haben. Der hat das wahrscheinlich wieder nicht mitbekommen. Bis 21 Uhr Pause. Nice, Brudi, nice. Gönnung. Dann wünsche ich dir viel gute Unterhaltung hier mit Vollidioten Jay und Vollidioten Witch. Ja, Itchwitch. Nein, nein, nicht Itchwitch, sorry. Nein, nein, Das bist du, falsche ja, Witch. sie, das bist du, sie. Uäh. Du, sag mal, wird es dem eigentlich nicht trümmelig, wenn es sich dreht? Weiß ich nicht, weiß ich nicht. So, da, schreibende Schmocker. Wo haben wir denn den Schmocker? Schmocki, Schmock, Schmock. Da hier haben wir. So ein Arschloch, sicher. If you ever wanna trade Jo, tactics, I'm always Brudi. Han Party o nicht Oge offen. Wenn Bock hättsch. Und Grinse-Smiley. Da, Grins, Grins. So. Gut, diese gut. Diese very good. Okay. Okay, jetzt very good hier lang. Very good. Hallo Hundis. Hundeli Bundi. So, hallo, hallo, noch mehr Hundis. Hallo, ihr habt viele Hunde hier. Diese Hunde hier, gute Tier. Sehr, sehr. Wir haben kommentiertes Kommentar von kommentierende, kommentierende, kommentierende Kommentare, kommentieren. Bohrmasche. Bohrmasche? Was ist mit Bohrmasche? Meinst du Bohrmaschine? Was ist mit Bohrmaschine? So, laufen hier gemütlich durch. Schön, schön. Hübsche Berge. Schöne Anime-Berge. So, schreibt er, lach, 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 lach. Also, der Smiley. Der Lachsmiley. So, und dort oben hat's noch so einen Stiesel, aber Jetzt bin ich schon wieder verreckt, das glaube ich nicht, ehrlich. Ich habe Ich bin gerade dem keinen nicht Bock. Jetzt bist du schon wieder draufgegangen, warum? Ja, ehrlich. Wieso das machst ist denn du nicht so meins. etwas? Das fragt mich Ich frag dich ja. nicht. Aha. Nicht. Ah, okay. Nicht schon Hey, ja wieder! gut. Ah, ja. Ja, gang auf mein Häsi. Ja, mein Häsi. Oh, Hasi oh, Pups. Oh. Ja, jetzt. Das Biss ist schon wieder ins Gras, du ehrlich. So, die Tanne hat diese. Hallo, ihr Freund oder Feind? Hallo, oh, was geht? Schmucki, Schmuck, Schmuck. Ja, let's get party, oder? Ja, eh. Partiesel, oder? Schuhe kann fliegen, schrieb er. Ja, Brudi. Nein, ich kann nicht fliegen, ich kann gleiten. Diese nicht so gut wie fliegen, ist aber okay. Komm, Säck. Ah, das ist doch echt nicht wahr hier jetzt gerade. Komm wieder runter. Ja, diese gut. So. Ja, Kleines quatsch mir Hurensohn. eine. Kann dir schnell einen Freestyle schicken, wenn du willst. Ja, gerne, Digi, gerne, gerne. Ja, du warst, ich bin jetzt schön in die Ecke getrieben. Wir haben gerade null Chance gehabt. Alles sammeln ein, alles sammeln ein. So. Okay, gut. Dann, dort liegt noch irgendwas am Boden. Kann ich irgendwas übersehen? Oh, Krähenwappe der Schatzsuche. Diese gut, die brauche. Und dann So, das bin war's. ich noch zu faul gsi, zum schauen, wo man da die Nachtjade gut kann finden und darum muss ich dich dann da nachher nochmal drum fragen. Hä? Wegen der Ja. Nachtjade? Genau. Hm? Ha? Ich habe dir doch den Link geschickt. Yes. Aber? But I am too faul. Einfach sagen schnell wo, ihr keine Video gucken oder so. Nein, was nicht Idiot. Du musst nur den Link auftun und dort hat es ein Bild und dort steht alles drauf. Hä, was steht denn dort drauf? Die Punkte, die dort drauf markiert sind. Hä, ich weiss nicht, von was du redest. Aha, Mensch, ich weiss jetzt auswendig, wo die Nachtjade ist. Nicht wirklich, oder? Also, ich denke so mal, dass du das weißt, dass ich das nicht weiss, wo sie sind. Okay, dann halt. Wenn du meinst. Ah, komm ich jetzt ein bisschen nachschauen, das ist ja kein Problem. Das machst du mit links. Raucherstimme tief oder Raucherstimme normal? Ist mir egal, Brudi. Hau raus, Alter, hau raus. Machst du geile Game Freestyle da? Von Genshin Impact. Mi sorry. Scheiße Name für Spiel, Genshin Impact. Ich hab Barbara immer noch Ist nicht kompaktes Spiel. Warum nicht Genshin Kompakt? Muss ich jetzt wirklich zurück? Weißt du, so Genshin Kompakt, gar nicht abgefuckt und so. Wer ist abgefuckt? Ich nicht. Genshin Kompakt, gar nicht abgefuckt. Was laberst du? Ich bin Ja, da so, weißt du, immer wenn ich rhyme. Und dann steht die Welt kurz still. So, da unten hat's noch mehr Gegner zum Verkloppen. Schebam. Aua. Nicht hauen mir, ich will Ruhe haben, dankeschön. Böse, böse, du, böse, pfui aus. Hey, ja. Die Arschlöcher, die verdammt. Die Hurensöhntes. Sterben tun. Hayatuken! So, oh. Oh, der lebt noch. Schibi! So, dieser gut, dieser meins. Alles meins. Meins? Meins, meins, meins. Meins. Alles meins. Diese meins. Alles meins. Ich hole mir, weil ich meins. Mhm. Siehst du? Diese Ding da, siehst du, meine liebe Zuschauer? Ja, ich rede genau mit dir, meine liebe Zuschauer. Siehst du diese? Diese ist jetzt meins. Siehst du? Ist jetzt blau. Ist jetzt meins. Nee. Alles meins. Mein Schatz. Da unten, Schatz. Diese meins. Oh, Guckst du, diese, siehst du, diese meins. Was für Nein, nicht meins? Ich gebe euch Nein, nicht meins. Mache tot, du Hurensohn. Dämliches Bastard, Scheiße, verfickte Drecksau. Nicht ficken, nicht der Grinche, no. Ich seh du, ich ficke du. Lass mich aus dem Wasser raus, du Hurensohn. So, nicht ficken mit Grinche. Weil du fickst nicht der Grinche fickt dich. Aha. Genau. Alle meine Fickschnitzel, alles meins. Okay, gehen wir doch mal zum Juwelier. Oh, ciao. Hey, habe du schon gesehen da oben. Wieso markierst du mir nicht? Markier doch die Scheiße. So, ich brauche ein Steinchen, du. Halt dich für eine Behauptung. Ich muss dort rauf. Ganz rauf. Welche brauche ich jetzt? Weiß ich nicht. Hoch. So. Schulz. Hä? Was? Sturen aufsteige, aber vielleicht brauche ich Oh, jetzt. habe was bekommen da. Oh, ganz viele Videos. Okay, warte, warte. Ich habe bekommen und ich habe da hier lizenziert. Ich darf das laufen lassen. So, Dunkle brauche ich. Okay. Okay. Ich brauche Dunkelsteine. Wieder Nacht, ich bin wieder wach, etwas hält mich auf, irgendjemand sprach, doch ich laufe raus, gehe fort, komm nie wieder, Drecksort, West Coast, schwarz, wir sind andere Liga, Kickdown, in mein Bach und ich fliege, gib ein Fick drauf. Was ich sag, keine Liebe, ich bin im Rausch, wie Tupac, Motherfucker, ich geh blind drauf, die Zeit rast, zu viel Angst, zu viel Tränen, doch ich geh nur meinen Weg, plötzlich wollen alle genau wie wir sein. Alles kommt, alles geht, aber das Next one. Doch im Endeffekt stand ich wieder allein. Ich schenke Menschen Liebe, Treue und Loyalität und plötzlich stellen sie sich gegen mich und warten von mir gehen. Jedes Mal dasselbe, jedes Mal derselbe Hass. Leute sind nur um dich herum, wenn du was zu bieten hast. Im Villa, alles auf Rot, tief in der Nacht. Im Villa, nenn mich nicht Bro, bin ich dein Gott. Nice, Bruder, nice. Geil, geil, geil. Gefällt, gefällt. Warte mal, dafür kriegst du noch Herzli. Guck hier. Schicke dir Herzli. So, boom. Herzli for du, mein Bruder. Ah, geil, geil, geil. Was brauche ich denn? Oh nö. No! Au. Ja, das war zu wenig Ausdauer, ha? Wieso bist du vom Felsen runtergefallen? Ja, hier bin ich gestürzt. Sehr, sehr tief. Sehr, sehr tief. Ja, ich habe gerade da ein bisschen so drüber nachgedacht, so, weißt du, so, easy geil, Kollege wird immer besser mit dem Rappen und so, weißt du, so, gechillt am Nachdenken, plötzlich sehe ich, ah, oh, stimmt, ich muss ja auf Ausdauer schauen. Scheiße. Da kommt halt davon. Selber schuld. Ja, okay, verstärke ich. So, wo ist Tube von You? Bald wird der deutsche Markt Horst genommen. Horst? Hops meinst du? Ah, geil, geil, geil. Nein, jetzt ernsthaft, Bruder? Geil, Alter. Gönn dir, Mann. Nice. Ah, geil. Und Bruder, nächstes Jahr schaue ich dann, dass ich es irgendwie hinkriege, mal bei dir vorbeizukommen, so dass wir mal ein bisschen zusammen Party machen können. Jetzt. Aber ich denke, so dieses Jahr kriege ich es nicht mehr hin. Oh, das ist ja auch nicht mehr lang. Ja, jo. Das geht nicht mehr lange. Und in Zwischenzeit weiter so, mein Bruder. Das machst du gut. Ich bin stolz auf dich. Ernsthaft, wirklich. Das meine ich ernst. Ich bin wirklich stolz auf dich, Diggi. Das ist geil. So, schaffe ich das da rauf? Schau mal da rauf. Ey, ja, das könnte noch etwas werden. Ha? Come on, no, no, das wird nix. Ficke. Puh, sie hat keinen Fallschaden genommen, sehr gut. Ja, wenn du vorzeitig abgerutscht schon. Ja, habe ich nicht. Oder mit kreisenden Bodenslash. Ja, genau. Ja, voll, aber ich kann eben nicht wenn wählen du daneben. zu hoch oben runterkommst, nimmst du gleich einen kleinen Schaden. Im Fall habe ich müssen feststellen. Lüge. Hast du Nee, nur ich hab Scheiße wieder so, gebaut. Ich hab Schade, weil du Und bist nie Scheiße Electro Bro gebaut. Schreibt: Hi, hi, was geht, Electro Bro? Welcome. So, und Kraxel hoch und das könnte scheiße enden. Come on, ja, nein, das kommt gut. So, okay. Lade auf. Sehr gut. Bist du fast oben, mein kleines Ding? Fast oben. Und bist du oben, wird man dich loben. So siehst du, du bist oben. Sehr gut gemacht. Autsch, ich sollte nicht klatschen. Denk daran, Jay. Nein, Handy ist ein bisschen kaputt. So. Und Truhe öffnen und diese, gut. Und dann hier nach oben und oben wird man mich loben. Lobt mich. Wer? Okay, jetzt, es zirpt zwar kein Grille, aber ein Möwe hat kreischt. Das kommt aufs Gleiche raus. Du, die Liftmusik anlaufen, spielt keine Rolle. So, gut, den Punkt habe ich. Und was haben wir da unten? Muss ich da noch irgendwas go entdecken gehen? Muss ich da noch Entdecker Bro spielen? Du, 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 bin Indiana Jones. So, und von ganz oben diese Schebesch nach unten. Schebesch! Kabuya. Okay. Was könnte ich jetzt machen? Mal schauen, ob ich noch irgendwelche Missionen habe. So, aktivieren wir diese. Hast du denn noch Missionen? Oder Truppenstufe Ja. 50 empfohlen, dass ich habe noch nicht. Ja, das geht wohl noch lang, würde ich meinen, ne? Ja, maybe. Obwohl, also 30 kann ich schon. So. Okay. Ja. Ja, mein Trupp ist starkes Trupp, weißt du? Ist ja gut. Ja, weißt du? Bringen. What the fuck? Das Das Ding hat ja mit Beyblade gespielt. Back at ya! Ah, verdammt, daneben gehauen. Ich voll Idiot. Dämlicher Mongo J. Mongo J! Hey, hör auf dich schützen, du Hurenschniedelpalm, du! Hey, pfui, aus, lass das. Hör auf. Hey, spiel nicht mit Feuer, du Arschloch. Mich angefuckt. Ja, Mann. Aber hey, weißt du was? Hey! Hey, du Gefötz, du. Jetzt bleib mal still stehen, du. Dass ich dich kann freezen. Schebe. Bist gefreezed. Hey, lass das. Lass den Scheiß. Hey, pfui, aus. Hey, no, böse Blume. Hey. Ah, du Hitlerblume. Ja, perfekt. Perfekt. Sorry. Ups. So, das habe ich wollen. Voll in den Hinterkopf. Leichte Schläge auf den Hinterkopf haben noch niemandem geschadet. Soviel ich weiß, steigert das das Denkvermögen, oder? Super. Moment. Müsste super intelligent sein. Okay. Passieren, oder? Vielleicht ein unentdecktes Wunderkind oder so. Was wär? Ja, du. Okay. Gut. Hätte ich heute auch noch gelacht. Sehr gut, hätten wir das auch geschafft, hä? Was kann man da einsammeln? Hey! Hey, was da kaputt geht? Hey! Hey! Hey, da ist gar nichts. Hey! Hey! Hey, what the fuck? Was ist jetzt passiert? Was bist denn du? Was hast du Oh gemacht? nein, jetzt habe ich Hä? wieder oben innen auch noch. Hey, wieso leuchtest du? Das ist irgendwie so richtig schräges, orangiges Licht. Das macht es, was? es leuchtet orange. Ja, genau. Okay, jetzt kann ich das Ding nochmal. Hä? Wie, willst du mich foppen? Bin ich da nicht deine Mobbing-Opfer, ja? Aha, jetzt passiert da nichts, oder muss ich jetzt da hingehen? Ja, lueg, jetzt ist da. Oh, lueg, jetzt ist nochmal ein oranges Licht gekommen und dann eine Truhe. Bam! Alter, ich bin fucking Indiana Jones! Bam! Alter Gangster! Schmied, Schmied. Hallo Zuri. Hallo. You got? Oh, warte, ich heiß gar nicht so. Du hast zwar schon Schwänzli, aber vorne aus und hinten aus. Ah ja, das ist wahr. So, nein, das war falsch. Ich muss da auf Inventory. Und dann muss ich da auf Essen fressen. Und dann gebe eine Steak. Eine misslungenes Steak. Wieso ist misslungen? War doch perfekt, verdammte Wieso? Scheiße. Wieso So. bist Sollst du mit dem herzlich? Charakter killen? Ich weiß sie nicht, aber ich glaube er nicht. Hat jetzt gerade einen Charakter wieder belebt. Aber beleben. Irgendwie so. Schräge Scheiß, aber ja. So, gut, jetzt lebt da alles wieder mit volles Leben kleben. So, Charakter wechseln. Hey, hey du Fotze Schnitzel, du. Kaboom, Fotzelschnitte in die Fresse. Ja, Mann, weg mit dem Busch. Kabusch. Check it, Kabusch. Busch kaputt gemacht, jetzt ist Kabusch. Hat gemacht Kabusch. Ist abrasiert. Ja, Mann. Ich bin Skelettapfel. Skelettapfel rasiert, Bruder. Okay, gut. Bestens alles Paletti. Ja, ich meine, ich bin Gillette J. An dem Green Jay. Okay. Nein, Mann, Gillette. Gillette Fusion Power. Okay, jetzt, wo muss ich hin nächstes? Du bist noch vor heißer Luft verprügelt. Oh, Was ist hier gerade los da? Heiße Luft. Oh. Ja. Okay, also da wäre es einfachste, wieder da hin teleportieren und alles um Weg entlang laufen. Dann komme ich ja zu dem Punkt. Und dahin kann man von da oben runterfliegen. So, Tepelort zu dieser Ort. Und ich gehe jetzt hinfort. Nee. Immer wenn ich rhyme. Okay, woher gehst Zu diesem Ort. Für Teleport. Gesendet. Okay. Lass. Sind ruhig und hören zu. Also, ich gar nicht, die, aha. Also. Oh. Ja, cool. Ah, Bruder, bin gespannt, was du noch so alles rausbringst. Das kommt gut, Alter, das kommt gut. Jetzt ist Frage, wohin muss ich hinfort? Da noch ein bisschen rechts über, so irgendwie. Irgendwo dort müsste ich sein. Wir fliegen. Ich meine, wir gleiten. Ja, es ist doch diese dunkle Loch. Ja. Grinch mag dunkle Löcher. Ja. Ah, dort ist der Reisepunkt. Sehr gut. Ling Ju Pass. Okay. So. Habe kommentiertes Kommentar von kommentierende Kommentier, die kommentierende Kommentare kommentieren. Und dann wirst du hochgepusht. Was? Bro, Management haben gesagt, ich werde rasieren und den Hatern werde ich es auch noch zeigen. Geil, Brilli, geil. Ich bin stolz auf dich. Wirklich, du machst das geil, Alter. Ganz geil, Mann. Vor allem für dies Alter, Bro. Alter, gib durch, Mann. Zeig alles, was du kannst, Bruder, Mann. Alles. Und dann wirst du hochgepusht. Oh, danke schön. Oh, das ist süß von dir. Aber das musst du nicht, das brauchst du nicht. Ich bin nicht dein Bruder, das ist schon okay. Ich brauch den Fame nicht. Alles gut, alles gut. Ist okay, ist okay. Ich muss mir selbst irgendwie den Arsch aufreißen, damit ich mehr Fame bekomme oder so. Du hast das ja auch hinbekommen, oder? Ja, mein Bruder. Bald komme ich Deutschland und dann wird Party gemacht, Bruder. Aber hardcore. So, der Punkt da habe ich jetzt auch. Doch. Okay. Ja gut. Ja dann. Danke dir, Bruder, Bester. So, und dann klopft noch. Ah, mein Zauber, Brudi. So. Und wie geht's eigentlich mit dem Smokey, Brudi? Ja, bin gerade gegen den Drachen dran da. Oh, gehst du, gell? Bist du Ja, am Nachfliegen? Voll. Ah, okay. Erst angefangen. Voll easy, voll easy. Nachher lande ich dann nicht verarschen, gell, wenn du das geschafft hast dort. Dann sagst du mir dann, wenn du weiter bist. Ich will dich nicht spoilern. Ja. Ja, der Flug ist, glaube ich, geschafft. Ah, der Flug ist geschafft? Okay, schau, Digi. Also. Obwohl er hat noch die Hälfte vom Leben, aber irgendwie passiert gerade nichts mehr. Okay. Ja, ein paar Meteoriten, so Sachen da. Ah, ja gut, aber dann ist der Flug noch nicht geschafft, oder? Alter. Mein Freund. So, das sieht irgendwie so aus, als müsste man es noch irgendwie so ein bisschen anschauen. Da finde ich doch sicher irgendwas Cooles. Was haben wir denn da unten? Was liegt da? Kebusch. Warte, machen wir da Busch weg und... Kebusch. Nee, du machst dir So. ganz sicher kein neues Schild, du Arschloch, du Blöds. Och man, Mahmoud, habe noch ein Video bekommen von meinem Zauberbruder. Oh, geil, geil, geil. Was lachen? So, ja gut, dann ich schreib dir mal hier kurz zurück, ne? So. Weil das muss jetzt einfach sein, so, und diese und senden. Gut. Und ja. Alter, geil, geil, geil. Ihr seid geile Typen, Alter. Freue mich schon drauf, euch kennenzulernen, Mann. Bla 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 bla. Alter, ich hab gemeint, da gibt's etwas zum Aufnehmen oder so. Laber mich doch nicht voll. Nein. Alter, du kleines Ding, du. Nein, laber du mich nicht auch noch voll. Ficket euch. Ficket euch alle. Einfache Truhe, gib mir den Scheiß. Ey, nicht runterfallen. Ey. Oh, ficke. Oh, Scheiße. Oh, come on. Bräh. Oh. Oh, come on. Nee. Jetzt bin ich feucht geworden. Wieso? Da ist doch gar kein Wasser. Wieso bin ich? Hä? What the fuck? Du stehst doch im Wasser. Oder hast du so geschwitzt? Nicht zieh dir das rein, ich stehe nicht im Wasser, aber ich bin da einfach am Tröpfeln. Nee, ich bin so feucht, ich tropfe schon. Nee. Okay. Ja, Green Jay labert mal wieder Scheiße. Ich würde sagen, Bong Time, dass Green Jay wieder ein bisschen Wusa. Hakuna Matata. Diesen Spruch sage ich gern. What the fuck soll die hure Flöte da im Hintergrund, Mann? Ganz Ah, tief geil, geil, zurück, geil. Jetzt wird für mich sogar noch Werbung in einer Shisha-Bar gemacht. Nice Scheiß, Mann. Nice Scheiß, Alter. Wie geil ist das, Mann? Ich bin noch nie dort gewesen, aber es wird Werbung für mich gemacht. Wie geil, Alter. Ja, wieso nicht? Einfach weil wegen Gangster Bros. Weil du kannst gehen. Ich mach gar nichts. Ich mache da gar nichts. Hier bin ich nur Grinche. Doch, du machst. Nein, Aber ich bin ja. ich nur der Hurensohn, der ins Mikro labert. So. Okay. Das ist kein Argument mehr. Ja, ficke, jetzt habe ich da meinen Zauber für nichts da. Egal, egal, ist ja schon wieder aufgeladen. Was Wo ist die Kiste? Ich will Kiste. Nein, Nein, ich habe meine Zauberflöte noch. Meine Zauberflöte ist immer noch in meiner Hose. Danke der Nachfrage. Willst du mal blasen? Okay, das Nein, geht ein bisschen zu aber- weit. Alles gut. Busa. Ich meine, das ist gerade ein bisschen too much, ne? Hey, du hast damit angefangen und ich bin noch jung. Musst damit rechnen, dass so etwas kommt. Junge, ist nur der Hund. Hey, das Gleiche wäre gekommen, wenn der Smoker das angesprochen hätte. Ja, das geht. Glaube ich nicht. Wie lange kennst du mich jetzt schon, Smoker? Bitzeli, bitzeli. Ein, zwei Tage, hä? Ja, schon mehr, schon mehr. Also ein bisschen. Wieso gar nicht dahin? Das ist eine scheiß Idee gewesen, Mann. Ich muss weg. Das ist ein bisschen too much, Alter. Drei Eisabgrund Magier da. Nein, das ist cool, das machst du locker. Nein, Alter, die sind alle Stufe 31 oder so. Und ich habe genau einen Charakter auf Stufe 40, Mann, mein Main Character. Und der ist. Macht nichts, du magst sie im Fall. Ich habe nur 49. Nein, Ja, das aber nicht, schaffst wenn du, ich ne? nur noch 410 Leben habe. Okay, nein, dann nicht. Eindeutig, So, it's time for Green Jay to fliehen. Man muss wissen, wenn man das Schwänzchen einpacken muss. Ja, ich spiele ja gern der große Baba so, aber die sind dann doch ein bisschen mehr Baba. Was greift mich jetzt wieder an? Du Hurensohn! Fuck off! Nein, du elender Bastard! Alter, jetzt wirklich, bleib dort hinten. Lass mich in Ruhe. Lass mich! Ich will dich nicht. Geh weg, ich will dich nicht adoptieren. Niemand liebt dich. Ich auch nicht. Geh weg. Und weißt du, rennst von dem Wichser weg und dann steht dort unten so ein hure Ruinenwächter. Ja, natürlich steht der dort. Klar! Alter, deine Mutter, die schwabbeltittige hure Drecksfotze. Fick dich ins Knie. Nein, lass mich! Lass mich! Ich habe keine Ausdauer mehr. Bau Ausdauer auf. Los, bau deine scheiß Ausdauer auf! Ah! Geh weg! Ne. Und da ist der Nächste! Ah! Da ist noch mal eine! Wo bin ich da? Alter! Geh einfach weg da! Los, kleiner Jay, renn! Versteck dich da! Sie findet dich da nicht, believe me! Everything is okay. Kiste, ich habe eine Kiste bekommen. Okay. Alles gut. Es hat sich wieder beruhigt. Okay. Was ist das dort für eine Blume? Ich will sie haben. Muss sie haben, muss sie haben. Jim Pokémon. Nein! Bleib, bleib! Klettern! Fuck! Mann, das Spiel. Meine Nerven. Ich will die Blume. Glasglöckchen. Mit grosser Oh, nicht Lebenskraft. schon wieder. Okay. Sie Du neigt sich nach grosser unten, aha, wie mit dem Penis. Aber nur wenn So, er hängt. Ja. Komm, gib ihm auf die Fresse. Gut, jetzt ist der YouTube. mal weg. Das ist doch nice. Bro, best laufende Shisha-Bar bei uns im Umkreis. Geil, Brudi, geil, Alter. Geil, geil, geil. Ja, dann big thanks, Alter. Big thanks. Ich weiß gar nicht, was ich sagen soll, Alter. Geil. Nice, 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 Alter. Geil, geil, geil. Tja, der Mumu schreibt noch, tja, wenn du die ganze Zeit so motzen tust, wirst du abgeschlachtet. Ich kann nichts dafür, Bruder, das ist nicht Motzen, ich bin in Panik geraten, okay? Oh mein Gott. Würdet ihr aufhören mit euch einen Ball schmeißen? Ihr Ich mein, schau dir das an, schau dir das an! Vier Ruinenwächter! Vier! Was soll das? Schau mein Leben an. Ich bin hier gefickt. Ich bin hier penetriert, anal penetriert, Bruder. Und zwar nicht mit der Faust, so gnädig sind sie nicht gewesen. Die haben mir gerade den ganzen Fuß in den Arsch geschoben, Bro. Oh, ich darf da nicht hin. Gemein. Hey. Wo bist du? Ich will Ah, da komm. aber hin. Ich wollte dich gerade grillieren, du Onk. Dein Gehirn nützt dir auch nichts. Komm da her jetzt. Da hat's noch was. Muss es haben, muss es haben, Oh. Jin Pokémon. So. Ja, hast du ja schon Paimon, brauchst du kein anderes. Nein, ich brauch Jin Pokémon. So. Und gemeinsam werden wir gegen die böse Macht kämpfen. Und die böse Macht ist die Legierung von Amerika. Ja. Okay. Nein, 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 nicht wieder dorthin zurück. Nein, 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 pfui, böses Jay. Nein, auch nicht zu dem Hexen-Dings da, Bums da dort. Wo fucking bin ich da hin? Ich sehe etwas und denke mir natürlich, oh, muss gucken, was ist das? Du bist einfach zu neugierig. Ich weiß. Neugier ist der Katze tot und des Grinche. Wieso komme ich da immer noch nicht rein? Wieso komme ich da noch nicht in die Schlucht? Bin ich da rein? So. Habe kommentiert das Kommentar von Kommentieren, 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 Kommentare, Kommentieren. Moruk, du redest um deine verzauberte Wienerli, aber dein Ostereier hast selber abgeschossen. Du Wichser. Hast du das nicht gestern von mir auch schon gehört? Fotze. Ich glaube, das ist das Leben lang nicht gehört, habe ich so das Gefühl. Das ist nie mehr los. Mein Ei ist noch dran und irgendwann beweise ich's. Ich stelle ein Video auf YouTube. Ja. Und warum wirst du gejagt? Ich weiß es nicht. Alles hasst mich. Ich glaube, sie haben herausgefunden, was ich für eine Abstammung habe. Nein, die wissen nur am richtigen Ort Fettnäpfchen zu setzen, damit du reinjumpst. So, warte, irgendwann in der Zukunft wird ein Typ namens Grinchey dieses Spiel spielen. Wir machen hier eine hübsche Ruine hin, damit er sich denkt, oh, hübsche Ruine, Grinchey muss gucken. Und dann geht er dahin und dann läuft der Vollidiot einfach voll in die Falle. Idiot. Yep. Hey, ich will da hinterher, ihr Bitches. Lömmt mich. Guck mal da, mehr Ruine, ich will sehen. So. Ah, ich weiß, was ich da muss. Ah, ihr seid einfach wirklich Hey. Licht aufhören da. Hoppla. Danke. Was ist da rein? Warum ist da rein? Wie komme ich da rein? Oh, jetzt regnet es. Muss ich da hoch? Komm daher, komm. Hehe. Spider J, Spider J, das whatever a Spider J does. Krabble ich an der Wand, kann nur ich, bin ein Spider J. So. Okay, ja, ist alles klar. Guck mal, bin oben, jetzt muss mich jemand loben. Lobt mich. Oh, gut gemacht. Lamo. Yay! Dankeschön. Team Pokémon. Immer noch das falsche Spiel. Ey, da kann ich auch noch raufgehen, hä? Ich will da rauf. So, der... Spider J, Spider J, das whatever, Spider J. Okay, wir lassen's. Okay. Ja, okay. Ja, du nur zu, gell? Das ist... Hui! Das wird schon nicht Hüpfen. langweilig. Das ist lieb von dir. Ja, also... So, okay, dann machen wir weiter. Spider J, Spider J. Oh no, krabbel da doch hoch, du blöder Schwanzlutscher. Ah Gott, ja. Ich nehm's zurück, alles gut. Ja, ist ja okay. Er ist halt Schwanzlutscher Spider J. Oh, echt jetzt? Heisse Luft verhauen. Muss das jetzt sein? Hey, hallo. Hallo. Ah, das ist so eine... Willst du aufhören, heisse Luft zu verschießen? Nein, furzen gut. Ja, eindeutig. Ja. Was haben wir da sonst noch Hübsches? Und wir sind auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommisiert, Bitches. Lies richtig. Und darum wirst du gejagt. Ach so, ah, nicht warum wirst du gejagt, sondern weil du noch ein Osterei hast, wirst du gejagt. Ach so, ja, ich habe sogar 2, aber die dürfen mir nicht klauen. Da könnt ihr mich jagen, wie ihr wollt. Vorher sterbe ich. So. Und was bist du? Hast du eine Flinte? Hast du jetzt ernsthaft ein Gewehr in der Hand, du Arschloch? Wer? Das ist ich da? Ja, kannst du sehen. Du hast ein Gewehr? Cranker Shit? Und triffst nicht mal, du Vollidiot. Bist du eigentlich völlig behindert? Dumme Siech. Oh, was bist du? Was bist du? Stopp! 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 Unfair. Wasn't meant for this world. Ich schwöre, ich bin nicht bereit für das. Digi, hör auf. Lass das. Alter. Alter. Ihr elender Hurensöhne. Was bist du für ein Fettsack? Hör auf, geh noch jemand anders schwabbeln. Nein, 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 nein. Hey. Nein. Nein. Oh shit, Alter, wo so, Digi. Cranke shit dort. Ey, warte, da leuchtet's. Ich muss es haben, Jim Pokémon. Ah, ich kann's nicht mehr. Ey, warte, da unten hat's noch ein Dings da, Bums da, Punkt. Dings da, Bums da, da. Ja, so ein Dingselbumsel-Punkt, weißt du. Was rollt denn dort umeinander? Das sieht interessant aus. Das ist, glaub ich, Echse, gell? Weh, Ich weiss Swiss Oh, ja, das ist Ich weiss Echse. nicht, ob das drei sind oder nur einer. Wenn es drei sind, dann würde ich mich noch nicht ganz abgeben. Es sind drei! Jawohl, viel Spass! Die nieten die nämlich um. Uäh. Ja. Guck mal, sie liegt auf dem Rücken wie eine Schildkröte, kann sie Ja, nicht mehr wenn sie machen, armes wenn sie Ding. auf dem Rücken liegt, kannst du sie verfehlen. Take this! Ich hab das Pech gehabt, dass er wieder alle drei auf mich losgekommen. Power the Python! Das ist nicht so lustig. Muss es haben, Jim Pokémon. Ja, das wäre schon was Geiles. Schau jetzt, Ich schwöre. was ist los? So, Und schon down alles ist es. klappt. Ah, das tönt so wie Zerbrechliches Knochenstück. heisse Luft irgendwie. No Aber escape! Oh no, verkackt. Scheißen. Not so hard! Oh oh. Ups, Jetzt come on, freeze doch, du Arschloch. Au. Okay. Penner. Ja. Push your luck. Don't push. Freeze. Schneiden, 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 schneiden diese Gott. Oh. Schnitzel. Cool it. Ja, welcher Lastwagen ist. Komm da her, du Siech, du. Oh nö. Nein, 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 misch du dich jetzt bitte nicht auch noch ein, das ist gemein. Fies. Was für Link? Falsches Spiel. Geh zurück nach Zelda, du Bitch. Don't push your. Oh ja, dass du die noch dabei hast, ist ein bisschen Ja, jetzt bin ich völlig arschpenetriert. Lass Und Signora deswegen, noch ich dazu. verpisse mich. Ciao, ciao. Und dabei hättest du ihn fast gehabt. Hä? Ja, aber er verfolgt mich, dieser Gott. Don't push your luck. Don't push your luck. So, he's down. Okay, okay. Und die Bitch hat auch gefuck oft. Alles klar, meine Truhe. Hä? Was? Welcher Schwanzlutscher? Hä? Hä, habe ich mal Schwanzlutscher gesagt? Weiß ich nicht, ich sag viel. Oh, Elektro. Razor ist gefragt. Ah, besiege 20 Gegner. Okay, nein, du bist mir eins zu viel. Das lassen wir. Ich habe ja da gar nicht viel Zeit. Hey. Was ist das für ein Scheiß? What the hell? So. Kommentiert es? Ist eh One-Hit, ich schwör, Mann. Deine armen Chars werden einen nach dem anderen in die ewige Jagdgründe geschickt. Ich schwör, Brudi, aber ich kann es leider nicht ändern. Ich habe zu wenig Food dabei. Aha, irgend so ein Mausoleum gefunden. Super. Hä? Ne, hey, geh weg! What's the Piss dich! What's the hurry? Such dir jemand anderes, ich will nicht dein Freund sein. Oh du Hure. Ciao. Wird besser. Easy. Nein, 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 ich hasse es, eingefroren zu werden. Da. Vor allem, wenn es um Zeit geht. Wäre ein Anfang. Mehr Food, meinst du? Ja, du, mehr Food, das wäre ein guter Anfang. Yep. Nein! Ah, ihr seid ehrlich. Mühsam. Oh, verdammt! Mhm. Ja, Stick hat tonnenweise, aber die kannst du ja nur brauchen zum Beleben. Mhm. Ja, gut, also ich sage mir, wenn ich schon die ganze Truppe hinüber habe, dann gehe ich halt zur nächsten Statue und gehe mir aufladen. Punkt. Verdammt. Oder? Also, machst du es halt auf die Art. Verdammt. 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 Okay, maybe bin ich einfach nur scheiße. Wieso? Benutzt doch R2 Binomisheld und... Okay. Ja, Combo-Angriff und so, ja, I know, aber für was ist nur ein Vogel? Ich bin einfach scheiße, das muss ich akzeptieren. Ja, die habe ich jetzt aber schnell gehabt. Lade hoch, sehr gut. So, was haben wir denn da oben? Ah, ja voll, der Sieg ist ja tot, egal. Nein, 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 nein! Ah, verflucht und zusammengenäht, schon wieder Herausforderung gescheitert. Noch zwei hätte ich sollten haben. Okay. Ja, du bist gerade an einem Ding vorbei. Sind die zusammen? Mhm. Nein, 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 nein. Ich schaue so nebenbei zwischen ihnen mal ein bisschen auf das Video. So. Das da hinten muss ich noch entdecken. Ming Jungdorf. Ey, ich hasse es. Würdet ihr aufhören? So, und habe ich das richtig gesehen? Kommentiertes Kommentar. Mein nicht der Vogel, ich mein... Asuste. Aha! Also. Ah, okay. Ja, schon wieder. Jo. Gut. Welche Richtung muss ich jetzt? Andere Richtung, okay. Ja, Subi in der Arena innen verreckt. Das ist genau das, was ich Verfolgen. brauche. Hä? Wieso ist denn jetzt nicht markiert? Ach, nerviger Scheiß. Okay, ich muss mich nach links drehen. Nach links. Da durch. Oh. Ah, das ist da der Berg. Ah, okay. Herausforderung gescheitert. Was haben wir da unten? Das ist noch manchmal sicher. Hä? Ui, Ah, weitergehen. wieder mal richtig gut da. So. Den ganzen Tag nichts fressen ist doch nicht so gesund, ne? Hm? Den ganzen Tag nichts hinter biegen ist doch nicht ganz so. Ja, aber hä? Wieso meinst Ich habe noch nichts gegessen. Oh, schäbig so gut. Hä? Da müsste die Mission sein, aber ich sehe nichts. Ich fühle mich verarscht. Ja, ich hätte noch du? Hell. Dingssegel untersuchen, aber ich finde es nicht mehr. Ich kann das knicken irgendwie, keine Ahnung. Ich habe einen Geist gefunden. Schon. Ja. Sieht so aus. Findet man die jetzt seit neuestem einfach so? Sieht so aus. Okay. Der einsame Baum hat keinen Wald. Ja, Mann, seid gegrüßt, hä? Üppige rote Blätter tanzen auch ohne Wind. Guten Tag. Raschelnde rote Blätter vom Winde verweht. Okay, hab vergessen. Vom Wind verweht. Aha, okay. Ich bin glaube heute auch ein bisschen vom Wind verweht gewesen. Gold, Silber und Seide, sie alle sind ein Witz. Einfach nur ein Witz. Also, würdest du mir sagen, da hat's keinen guten gar nicht wieder. Dieses Dorf, je weiter ich davon wegkomme, desto besser. So bist du noch da? Einfach nochmal von vorn anfangen. Ja, go, go. Keiner verpiss dich. Ah, Chat. Ja, schau mal, in diesem Alter hast du ja keine Chance mehr vorzukommen. Also, ja, Kraut beißt sich ja schon ins Gras, oder? Oder so. Also, ich wollte ja heute noch Liquid posten. Hä? Aha. Ja. Es ist bei Wellen geblieben. Ja, okay. Aha. Ich habe kein Liquid mehr. Also, einmal das, was ich gerne habe. Ups. Ja. Ich habe gefunden, shit happens, ne? Ja. Und Langertu wird jetzt völlig dämlich. Alter, wie lange geht das? Die haben die Hälfte vom Parkplatz vor der Markthalle ist mit dem Militär besetzt. Und die andere Hälfte hat man einfach mal vom 9:30 weggesperrt bis um 4 Uhr für eine Hochzeit. Ich habe gefunden, Leute, die mich verarschen. Ja, dann einfach mal. Weil der Parkplatz ist komplett, also komplett, nein, nicht komplett leer, aber fast. Ich gefunden, wenn da so wenig Autos stehen, dann parkiere ich jetzt da. Mhm. Ja. Ja, doch. Jetzt gehe ich den nächsten Samstag Ja, cool. Da liegt Eis rum. Schön. Auf die Algeriet. Und Verlorene Aufzeichnungen. Nochmal. Hä, Hättest du dir das ja können, schenken heute? Ja, logisch, ja. Ja, super. Der Mistel hat nochmal gemacht, ja, ist ihm ja nicht angerufen. Ich habe gesagt, du, wenn er auf dem Dings drauf hat, dass er bis um 12 Uhr die Garage offen hat, dann kann ich doch um 9 Uhr oder 10 Uhr herschneien. Dann sollte doch jemand rum sein. Ja, eigentlich schon. Und ich gesagt, aha, eben. Okay, sonst gibt's da nicht viel zu holen. Hm? Ja gut, und was hat's denn dort hinten noch? Mhm. Das ist so. Du, Oh, Stein. gegangen. Gehen wir halt noch einmal. Ja, ich wollte das Auto genau anschauen, weil es ist nur der Kleine. Eigentlich hätte ich ja lieber den Grossen, ne? Ja. Und du. Ist halt nicht so ein grosser, ist halt ein bisschen kurzer, aber ist doch gleich. In der Kürze liegt die Würze. Okay, was immer ich jetzt gefunden habe. Voll easy. So, und was haben wir denn da ohne? Eine Ja, Herausforderung. Yes. Und wieder so ein komisches. Voll. Ja, Ja, Truppenstufe 15, voll easy. Kann man machen, aber jetzt will ich zuerst da noch ein bisschen erkunden gehen. Welches ist Prüfungsplatz des Alten? Ah, okay. Ach, guck mal. So. Hi. Ich komm wieder da runter. Penner. Und der. Hä? Und der Herr Kühne. Ja, was ist mit dem? Lebt der noch? Ich schätze mal. Du, du, du. Kaputt diese. So. Also ich nehme das mal. Ne, ne, Ausser der Koffer vom dem Abwartskind. Hat man noch die andere Obertier gehört heute? Oh. Hast du sie auch gehört? Ja, ich gehe ja wieder. Nein, ich Alles habe nur gut, bye. Gehört, schnell ausputzen. Okay. Ja, sie hat einen huren Lärm gemacht und hat da die kleine Hurti schnell mal kurz angegeben. Die ist die Tür vor und hat dort die Meinung durchgegeben. Ja, sie scheint mit einem Schangli da gewesen. Und der hat gemeint. Und was Keine haben wir Ahnung, da? interessiert mich auch nicht. Nein, man kann aber anständig die Stegen abgehen, oder? Also nicht die Elefanten durch die Hütte durchsäckeln. Und das soll sie mal Oh, what the danach fuck? machen, wenn ich im Nest Oh, Nachtjade, yay! Ja, dann schaut sie dann gleich blöd zu, wie der Herr Sigrist. Ja. So, schön, schön. Entschuldigung für den Lärm. Alles gut. Ah, da unten sieht es auch noch etwas aus. Ja, cool, gut, dann wäre das Nachtjade-Problem gelöst. Ja, das Nachtjade-Problem habe ich immer noch. Da... Warte mal, wie heißt jetzt das Dorf? Ja, sie hat, weißt du, Schwo hat mir das Ding schon geschickt gehabt. Ich habe jetzt gar nicht auf das Ding geschaut. Ich bin jetzt da einfach so mal, weil da gestanden ist, noch nicht entdeckt. Bin ich da hin. Mingjungdorf hat so eine Höhle, die hat jetzt gerade Doch ein paar drin so. Ist jetzt nicht übertrieben viel, aber genug. Ja, mir würden zwei Stück noch zusätzlich länger. Das Ja, das hätte ich da drin. Nee, wo ist das? Und das können wir auch Nacht, noch. ja, da habe ich mittlerweile 17 Stück. Ich habe fängst eins einziges. Drei fast ab. Alles mitnehmen. So. Oh. Ja, wie ist das gegangen? Anderen auf das Video schauen und dann selber das Loch abgehen? Ja, eh. Ist doch cool. Schwo, du kannst Komm, etwas. Hane. Ich kann etwas, ja. Und wenn es nur auf die Nase gefallen ist. Ja. Schon, ja. Rückt mir noch. Okay. Also, da Oh, unten Sonne ist geht schon mal auf. nicht so mein Level, ha? Also, da jetzt wieder. Was haben wir denn da oben so? Und wir sind auf 5 Zuschauer mittlerweile. Chillig. Willkommisiert. Ja, schon. Kann ich doch wieder mal das Timing Okay, Grinche wieder mal verpeilt. Ich habe keine Ahnung, wo, was, wie, warum. Wir laufen jetzt einfach. Laufen, laufen, musst du laufen. So. Was hast du wollen, Schwo? Habe ich doch wieder mal den No. richtigen Zeitpunkt verwünscht. Er hat den Stream gerade gestartet. Schnell ich doch in die Party. Hallo! So, ja. Oh, die sind... Ich würde einfach draufballern. Ja, das interessiert sie nicht. Ich würde einfach draufballern. Redest du Musst mit nicht mir? unbedingt zielen. Ja, ich rede mit dir. Aha. Wem sein Video schaue ich? Aha, ja, weiß doch nicht. Ja, bö. Nein, doch nicht. Vielleicht redest du ja gleich mit dir selber, oder? So, warte, habe hier Live-Chat. Was geht? Mach doch deine Map auf, wenn du verpeilt bist. Ja, Digi, jetzt chillen mal. Lass mich doch verpeilt sein. Siehst, meine Verpeiltheit hat mir die Ruhe eingebracht. Hätte ich nicht gefunden, wenn ich auf die Karte geschaut hätte. Hat manchmal noch etwas Gutes und einfach so ein Zeug rumnutzt. Voll. Verpeiltes J ist gutes J. Ja, auch nicht immer. Ja. Ah, die mögen alles opfern. Ja, wir tun alles opfern. Komm. So, okay. Abenteuerstufe 23, yay! Kann man da jetzt noch weiter rauf? Nein, dort hinten ist zu. Okay, Wow. Ich habe die Statue auf da ist ein auf rotes Stufe 7. Gebiet. Das finde ich nice, ne? Statue 7. Auf 7, ja. Hab ich auf 7. Ja, ist cool. Nee, Mann. Ansonsten wär's nicht ich, wenn ich dich in Ruhe lasse. Ja gut, Mumu, da hast du schon recht. Ich wollte sagen. So, dann was machen wir noch da so, oder? Aber weißt du was, jetzt müsste ich doch eigentlich können da diesen da machen, oder? Beidu! Aufstieg! Hey, ja Mann, das geht jetzt, cooler Scheiß. Was? Ja, beide aufsteigen lassen. Das ist immer gut. Ey, ich muss da noch etwas kaputt machen, dass nicht schifft. Gut. Cool. In welchem Level hast du jetzt? Stufe 20 erst. Das war jetzt das erste Mal, gewesen, wo ich sie ja, können hochstufen. Okay. Verreck. So. Du kannst amigs in der Stadt, dort bei den Stegen hat es eine, die dir die Juwelen verkauft, amigs, wenn du sie brauchst. Ja, voll. Was kannst du I know this one. Die Juwelen. zum Charakter ableveln. Also Aha, aufsteigen. ja, genau, richtig. Bin ich eben noch geholt. Oh, verflucht. What the hell? Was sind wir denn da? Nur die vom Main-Charakter kommt man, glaubst nur während der Story über. Also vom Hauptcharakter. Keine Ahnung, ich habe es einfach irgendwie in Ach, der da unten ist das Ja, Loch. machen wir zuerst mal schnell das Das habe ich da. irgendwie so ein bisschen. So. Und dann da alle. Nehmen wir die. Ja, Kollege, du wirst jetzt ein bisschen gestromert. Hey! Gut, Stufe 33 ist sie jetzt. Ja, du hast aber auch nicht mehr viel, hä? Du musst dein Inventar wieder ein bisschen auffüllen. Hä, ich? Ja, du. Warum? Was meinst du? Was habe ich nicht mehr viel? Ja, wenn ich da. Wie viel hast du da noch? Ich kann nicht einmal lesen. Also so viele Bücher zum Hochstufen hast du nicht mehr. Aha, das, ja gut, das habe ich nie wirklich. Ich meine, ich komme die über und haus da direkt die Charaktere rein. Na Siehst gut, du? ich warte nämlich. Dieses Amber ist 33, dieses Kaya ist 29, dieses Baidu ist jetzt 33, dieses Jay ist jetzt 40. Okidoki. Schön, Stufen gut, Stufen gut. Oh, Mist. Der falsche Charakter da. Komm, geht mal daher, da bitte. Ja, ich habe jetzt mal So. vier Nein, Charakter, nein, nein. Stufe 40. Nein. Ah, Scheiße. Chillig, chillig. Ah, ich habe nur einen. Und zwei sind Level 20, 23. Ah, Gehe jetzt wohin? Wohin gehen jetzt? Gute Frage, nächste Frage. Du brauchst echt eine Lektion in Anstand, du. Dumm. Okay. Ja, nicht du. Nein, die habe ich nicht gemeint. Okay, das ist lieb. Von einem tanzenden Dude da. Ich mag sie gar nicht. So, aber ich würde sagen, für mich ist jetzt mal Nachtessenzeit. Green Jay macht Pause mit Streamen, gibt dann wahrscheinlich später nochmal Stream. In dem Fall, danke vielmal fürs Zuschauen und schönen Abend miteinander, euer Green Jay. Peace!